Es war einmal ein Alan, der denkte, er hat Aim. Unter der Brücke. Oh, kassiert! Kassiert! Salut zusammen, da ist wieder euer Bucher. Letztens bin ich mal unterwegs gewesen, hab mir nichts Böses gedacht, aber schaut mal selber. Natürlich ist es ein Neunfach gewesen. Vielleicht klären wir auch ein Random ein. Alter, die sind alle da gespawnt. Mann! Er blockt. Mann, gang raus. Gang weg. Es ist nicht einmal lustig, aber Gang weg, scheißegal. Mann, du Unfall, Es macht mich so aggressiv. ey. Gang weg, Mann. Ohne Scheiß, Buddy. Er hört mal auf, nein! Nein, Mann! Hört mal auf! Wir sind alle da drin gespawnt! Der Master kann Mann. Oh no! Schau, wir Mach sind jetzt alle den Scheiß, ey. Ah, Sniper! Jetzt kommen wir zum traurigen Teil vom Video. Viele haben gedacht, es wird nie passieren. Die Rede ist vom Osman und seine Versuche, es Nuklearwaffen. Er hat schon manchmal gesagt, er wird es schaffen. Die Leute haben aber so reagiert. Wir müssen aber in der Wahrheit ins Auge schauen und wir müssen akzeptieren, dass der Osman es Nuklear geschafft hat. Ein Mythos ist zu Ende gegangen. Das achte Weltwunder ist geschehen. Wenn es auch im Herzen wehtut, wir müssen es anschauen und eingestehen, dass wir jetzt nie mehr Scherz machen über den Osman. Es tut weh, aber wir schaffen das. Weil im Osman sein nächstes Nuklear wird sicher noch ein Jahr gehen oder zwei. Also viel Spaß mit dem Video. Hater, keine Ahnung wieso, aber ich auch Hater. Bist du Schweizer? Kannst du zuerst oder ich? Mach Hau einen raus! Hater, Hater, bitte! Osman, mach zwei Nuklear. Der Flammenwerfer ist das Beste, was es hier gibt auf dieser Welt. Brutal, brutal, wenn ich sie jetzt noch erreiche, Jungs! Ja, ich weiß nicht, wie Ich hab Hater, ich hab 38 Guys! Ich kämpfe jetzt, ich erreiche die Nuklearwaffe, das ist mir sowas von scheißegal, Kollege. Ich kämpfe im Spawn einfach. Der Osman kassiert der across the map. Ich will offline gehen, wirklich. Der Osman hat ruhig, wir glauben an dich. Zwei, drei vor ist der Osman. Nochmal Osman braucht noch zwei. Osman ist eins vor oder so. Korbi gesetzt ist gut. Drakon, Challenge schau ich, der Prisoner von da, Kollege. Du stinkst Komm, auch. mach's jetzt. Tschüss. Alter! Alter! Verpiss dich, Mann! Hast du das gesehen? Ich kann, er hat. Nein. Doch. Nein, Geister hat so Kills gemacht. Ich schwöre, ich habe 14 Downs und ich weiß nicht. Alter, wieso Die spielst du Joke. mit der Waffe? Eine Verpiss dich! Einer ist nicht am Camp, ich will nicht in den gehen, gell? Ah Mann, was tut das? Geh weg von mir! Mann, Gabio, Bucher, geh bitte weg! Geh einfach weg! Warte, warte, es kommt einer, es kommt einer. Lade, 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 komm, lade, komm, lade, komm! Er kommt. Ja, ich kann nicht los. Lassen wir den spielen. Ist nicht gut. Wette mir, er challenge dich des Todes. Sie challenge dich, wette Er mir. ist drinnen. Geh, lade, lade! Vor. Things haunting me. I dream Was da los, Digga? Endlich! Das zählt nicht, das ist zu früh gewesen, Osman. Hast du Nuklear? Ja, Mann! Ohne Scheiß. Ich schwöre, die kennen mich brutal. Ich weiß nicht, was los ist. For real Nuklear. Ja! Es ist, glaub ich, so Ebola. Wenn du mal gut spielst, dürfen wir nicht gut spielen. Wenn Sie noch etwas zu dieser Nuklear sagen. Merci für die Haters. Flammenwerfer for the win am Start. Wenn Sie noch jemanden grüßen. Ich grüße meinen Vater, der sich aufregt, dass ich um ihn anschreie, aber sorry. Sorry, Baba.